Hallihallo und herzlich willkommen da zurück bei Banished. Mal wieder. Ich muss ganz ehrlich gestehen, ich habe momentan gerade gar keine Ahnung mehr, was ich in der letzten Folge so gemacht habe. Muss mich zuerst einmal ein bisschen umschauen. Also ich mag mich noch erinnern, wir haben da, oder ich habe da die letzten Häuser noch fertig bauen lassen. Und da ist, ah ja genau, fürs Essen haben wir da, gut, das ist aber schon ein bisschen länger her. Ah, genau. Zum Essen können aufbewahren, haben wir noch ein bisschen Speicherplätze geschaffen. Ich habe gemeint, das sei noch ein bisschen mehr gewesen, aber anscheinend nicht, gerade momentan. Es ist absolut in Ordnung. Ah ja, doch, da habe ich noch ein paar gebaut und die sind auch schon wieder recht gut ausgelastet. Also ich würde mal meinen, dass ich noch ein bisschen mehr Lagerplatz schaffe. Und zwar, ich muss das irgendwie neu mit hinpacken, wo es nicht stört. Also da wollte ich nichts mehr bauen. Da eigentlich auch nicht, weil, ja, bei der einen Folge dort, wo leider ohne mein Kommentar ist, habe ich ja ein bisschen geschaut, wie das da aussieht, von wegen Minen bauen und so und Steinbrüche und so. Und ja, also es hätte Platz dort, darum möchte ich den Platz eigentlich nicht verschwenden für Speicher, also für Nahrungsspeicher und so weiter. Aber eigentlich so, das Areal da, das stört mich eigentlich schon lang. Und ist da gerade noch Pause? Ja, es ist gerade noch Pause gewesen, das tut mir ja leid. Ich dachte, es ist irgendwie so ruhig da und es passiert so nichts. Was ist denn da? Feuerholz ist ein bisschen Mangelware gerade momentan, aber ich denke, das wird sich dann schnell wieder fahren. So ist es nämlich auch. Und wir haben ja da, ich habe ja da noch ein paar gebaut, sonst könnte man mal sagen, die werde ich auch gerade Stein schnell schauen. Ja, mal, also von der Ressourcen her müsste es eigentlich gehen. Also lasse ich jetzt die bauen. Weil Feuerholz ist ja immer so ein bisschen mein Handelsmaterial, das ich benutze, um dann irgendwelche Sachen zu kaufen. Und darum wäre es schon recht gut, wenn wir da wieder ein bisschen mehr drin hätten. Genau für solche Momente, wo da ein Trader kommt. Und jetzt mal schauen, was hast du alles dabei? Alles klar. Ja. Die andere Frage ist, wir haben 2000 Feuerholz und kauft der Feuerholz? Er kauft, und zwar für 4, das wäre 8000. Das heisst, man könnte das eigentlich beide Saaten leisten, aber mal doch, die hätte ich zwar gern, also kommt die nehmen wir. Eine, nein, nicht null natürlich, sondern eine. Ach komm schon. Okay. Dann müssen wir mal auf überlegen. Also 1000 wäre ja 4000 dann. Genau. Aber wir müssen ja jetzt fast 1000 weniger haben. Das sind dann 250 weniger, sind 750. Macht dann wahrscheinlich irgendetwas um die 780 rum. Jawohl. Nicht schlecht geschätzt gewesen. Oh nein. So, und dann noch gern zwei. Ja, das zahlen wir halt ein bisschen zu viel, aber das ist absolut okay. Da haben wir jetzt Kohl, wo wir können auf einem Feld abpflanzen. Kohl finde ich ein recht cooles Kraut, muss ich sagen. Da kommt das an und ja, dann tun ihr doch mal da schäffeln. Ah nein, das habe ich nicht wollen, sondern das da. So. Und dann kann es nämlich da schon weitergehen. Da, oh, der Schmied. Der Schmied hat auch gute Arbeit geleistet anscheinend. Wo haben wir den Schmied? Da, Tools, Tools, 1000. Okay, dann würde ich sagen, können wir mal einen ausschalten. Das ist absolut okay. Ja, eben, Speicher und so. Also das da. Ich muss endlich mal auch zum Zeug kommen da. Kommt man ja fast nicht dazu, wenn da immer jeder etwas von einem will. So, dann tun wir da mal einfach alles abholzen lassen. Müsste jetzt eigentlich theoretisch auch ein bisschen schneller gehen. Und da habe ich noch eine andere Idee. Jetzt müssen wir mal schauen, der Weg da. Der sieht zwar schon recht in Hügel reingebaut aus, aber vielleicht können wir ihn gleich noch weiterziehen. Nein, können wir nicht. Das war schon klar gewesen. Kann man da, ich glaube, das habe ich alles schon mal probiert. He. Was gemeint? Das ist einfach mühsam. Wie komme ich denn da über? Da würde es gehen. Super, oder? Also weißt du, jetzt machen wir da einen Tunnel. Ganz einfach. Das leisten wir uns jetzt. Nein, so. Hallo? Ja, nun, wie auch immer. Da soll jetzt ein Tunnel entstehen. Dann soll ich die da anfangen, das Zeug abholzen. Und gerade als erstes natürlich dann mal da ein Häuschen bauen. Und das baue ich doch gerade da beim Ausgang vom Tunnel hin. Etwa so. Nein, das geht nicht, das geht aber. So, und jetzt sagen wir dem einfach mal, da hat höhere Priorität. Und da hoffe ich, dass das Land da ein bisschen schneller erschlossen wird, weil dann können wir nämlich da. Ja, jetzt bin ich gleich ein bisschen abgelenkt von dem Zeugs, das stört mich jetzt gerade extrem momentan. Oh, da fällt mir gerade noch etwas anderes ein. Und zwar, wir kaufen ja, glaub ich, nach wie vor ein. Jawohl, und zwar nicht schlecht. Also jedes Mal, wenn ein Trader gekommen ist, haben wir 10'000 mehr bekommen. Mal schauen, ob wir das Ganze jetzt selber können erwirtschaften können. Yep. Also das heisst, wir brauchen momentan noch ein bisschen Nachwuchs. Und ich würde sagen, den holen wir uns doch von da. Und jetzt würde ich das gerne so machen. Nein, jetzt muss ich gleich schnell überlegen. Wie gestalte ich eine Stadt? Vielleicht so. Nein, ich mach's anders. Und zwar mein altbewährtes Prinzip. Also Prinzip Vorgehen beim Bau von... Oh, da ist mir jetzt gerade ein Fehler unterlaufen. Hey, gibt's doch gar nicht. Ich bin auch ein bisschen neben den Schuhen heute irgendwie. Wo, zum ehrlich sein, gar keine Ahnung. So, 1, 2, ja, dann haben wir jetzt 3. Dann lassen wir da einen Weg frei. 1, 2, 3, Weg, 1, 2. Ja, dass es jetzt da nicht ganz aufgeht, das ist absolut okay. Das stört mich jetzt weniger. Was mich mehr gestört hätte, wäre gewesen, wenn es da keinen Weg drauf gegeben hätte. Weil, stellt euch mal vor, die, die dann da hinten wohnen, die müssen dann immer den ganzen Weg da vorne laufen, um dann nachher den Weg zu nehmen. Ja, hallo? Das geht doch nicht so Zeug, oder? Also jetzt mal das hier verbinden und schauen, wo dass wir da herkommen. Ja, das funktioniert recht gut. Und dann machen wir da einfach ein kleines Quartierli. Habe ich jetzt wirklich pausiert? Ja, ich habe pausiert. Ja. Ja, du, so soll es sein. Also wir haben momentan noch genug freie Arbeit. Wie sieht es eigentlich in den Schulen aus? Da haben wir 10 und da haben wir 15, also heisst 25. Da sieht man es ja, 26 und 36 sind noch in Aussicht. Hey, habe ich jetzt lange gehabt für das Wort. Okay. Kann ich? Da nimmt mich jetzt gerade etwas wunder. Ja, ich dachte, vielleicht eine zweite Neat bauen, aber das geht leider nicht anscheinend. Jo, also, wir haben... Oh, ja. Da sind's am... Oh, ich habe ja gar keine Bilder eingeteilt. 3 sind's da, glaube ich, jawohl. 3. Und wie sieht's denn bei dem Haus aus? Vielleicht ist ja das Haus auch schon fast fertig. Nein, es ist noch gar nicht gemacht. Wir sind doch einfach... Ihr seid doch einfach. Also nicht ihr, sondern ihr, die im Game da. Die faulen Hunde. Wuseln zwar rum wie die Weltmeister, aber arbeiten nichts. Nein, nun, wie auch immer. Da fällt mir gerade etwas anderes ein. Ah, da sind wir auf 1000 rauf, das ist ja sehr gut. Und ich habe doch da irgendwo einmal mal eine Stadthalle gebaut. Genau, ich habe eine Stadthalle gebaut. Da habe ich ja noch gemacht. Schauen wir mal die Grafiken an. Nein, 1 Jahr interessiert mich nicht, 10 Jahre interessiert mich. Oder auch 25 Jahre. Und das sieht doch nicht schlecht aus. Wir haben so eine leicht steigende Tendenz, schön langsam. Klar, wir haben jetzt gerade momentan ein bisschen einen Babyboom. Ist aber absolut okay. Weil wir brauchen mehr Arbeiter. Wie sieht es da aus? Also wir haben 95% sind ausgebildet, 99% sind gekleidet und bla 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 bla. Wir haben jetzt bald 200 Einwohner, das schreit schon bald nach einer Kirche eigentlich. 69 Familien insgesamt. 69 Familien. 68, 69. 192. Das würde ja eigentlich bedeuten, dass pro Familie 4. Oh, Trader. Ich weiß jetzt nicht, ob ich gerade richtig gerechnet habe. Ist irgendwie auch ein bisschen spät schon. Es ist natürlich wieder mal Aufnahmezeit und Aufnahmezeit heisst spät. So, der verkauft noch Eisen. Brauchen wir Eisen? Gerade momentan eigentlich nicht. Eigentlich. Wenn wir es doch nehmen. Also Tools haben wir gekauft. Ja, komm. 200, das macht 1200. Da muss ich da schauen, dass ich da irgendwie auf 1200 komme. So. Gut. Also, Eisenproblem werden wir jetzt sicher in der nächsten Zeit keine haben. Feuerholzproblem eventuell, das wird sich dann noch zeigen. Wie sieht es da aus? Also wir haben da, die zwei sind fertig. Wo nehme ich jetzt welche weg? Das ist jetzt eine gute Frage. Fischer haben wir schon alle weg. Woodcutter, da fehlen eigentlich noch zwei. Weißt du was? Wir machen jetzt wieder mal einen auf radikal. Weil ich brauche unbedingt die Leute, die sind jetzt momentan wirklich sehr wichtig. Wegen der Woodcutter vor allem, dass wir genug Feuerholz haben für den Winter dann. Wo haben wir sie da? Da sind es zwei. Okidoki. Da. Und der wird noch gebaut da, das ist okay. Wie sieht es da unten aus? Das Haus steht. Das Haus steht. Wunderbar. Okay, also dann ziehen wir da mal einen Weg. Ja, super um den Baum herum, wollte ich eigentlich nicht wirklich. Und wie das funktioniert, habe ich ehrlich gesagt auch keine Ahnung. Der Anni, das ist einer, ein Typ, oder? Der Anni heisst. Den schauen wir jetzt gerade mal ein bisschen genauer an, den nehmen wir jetzt gerade ein bisschen unter die Lupe. Also er ist Förster, so viel schon mal. Jetzt habe ich natürlich weggeklickt, das ist sehr intelligent von mir. Naja, dann vergessen wir das Ganze ja schon wieder. Wir gehen da wieder auf 10-fach, weil sonst geht ja das eine Ewigkeit. Ihr kennt mich, ich spiele immer auf 10-fach. Weil, wieso nicht? Warte jetzt mal, wenn der jetzt bei der Arbeit ist, wer schaut denn aufs Kind? Ah, das läuft schon. Das ist auch nicht schlecht. Ich muss ganz ehrlich sein, ich habe selten schon Einjährige gesehen, die erstens so gross sind und so voll easy umeinander laufen. Was ist das da? Oh, das ist ein weiterer Schmied, den ich mal einmal bauen wollte. Weil wir ja dort ein bisschen nötig sind mit den Tools. Laggt es jetzt gerade da im Game? Oder was ist jetzt das gerade gewesen? Nein, das ist gerade komisch gewesen. Es ist mir vorgekommen, als hätte es mal es laggt. Oh, ich habe aus was für Gründen auch immer gerade abartige Frame Drops. Wieso das? Aber so richtig, richtig. Merkt ihr das? Wieso das? Sie geht teilweise bis auf 18, aber jetzt 13, 17. Das ist gerade ganz schief, was da gerade am Passieren ist. Ja, nu. Ich hoffe, es verbessert sich jetzt wieder. Moment. Ah, okay, ich dachte, vielleicht ist die Kühlung von der Grafikkarte aus irgendeinem Grund ausgefallen, aber nein, die läuft. Weil das ist dann sonst so ein bisschen ein Indikator, wenn es anfängt zu laggen. Ja, das ist jetzt irgendwie die erste Banished-Folge, die es laggt. Also so richtig, richtig. Ich meine, ein bisschen Lag habe ich schon immer gehabt bei dem Game, weil ja, es ist halt schon recht viel. Aber wenn ich so bedenke, ich habe jetzt gerade letztens mal ein YouTube-Video gesehen von einem anderen Let's Player mit 1000 Einwohnern und dort hat es kein bisschen gelaggt, also wirklich gar nichts. Und dann wirklich bei einer von der letzten Folgen hat es dann angefangen gehabt und von 1000 sind wir bei weitem noch entfernt davon. Obwohl, da geht es ja langsam vorwärts. Also das Haus ist, glaube ich, schon gestanden, dann ist das dazugekommen. Da haben wir ein junges Pärli drin. Der Arman und die Amalaysia. Malaysia, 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 okay. Wie auch immer. Dann haben wir hier den Rowans und die Lugenie. Der Trist und Salomena. Das sind einfach immer so komische Namen. Was? Prentonia. Und das ist ein Typ. Okay, alles klar. Und seine Freundin Adine. 13 und bereits schon Jägerin. Das finde ich recht cool eigentlich. Der Blair. Ich habe zwar immer gemeint, Blair sei ein Weibername, aber das ist, Entschuldigung, Frauenname habe ich natürlich sagen. Oh, und jetzt ist sie ausgezogen. Ja, so kann es laufen, so kann es laufen. Er hat sie verlassen. Mal schauen, finden wir. Oh! Alles klar, also da ist es also nicht mehr, hat es nicht mehr funktioniert. Wahrscheinlich ist sie seine Schülerin gewesen. Nein, natürlich nicht, weil sie ist ja Försterin. Und da, der Talard hat sich die Lenor gekrallt. Okay, wieso auch nicht? Kann eventuell passieren, ich weiß es nicht. Lassen wir das mal so, wie es ist. Gut, also, was habe ich vor? Jetzt gibt es dann da natürlich ein schönes Quartier und das werde ich dann ausbreiten da über und dann gibt es da so ein bisschen nichts, weil da haben wir ja unseren Herbalist, also das heisst, unser Quartier wird ungefähr, ja, vielleicht etwa bis da gehen und da bis so und nach unten ist Open End sozusagen. Also, schau, weißt du was? Also der Baum jetzt, der geht mir jetzt so etwas auf den Sack. Wie sieht es eigentlich da aus? Ist da schon irgendetwas gemacht worden? Natürlich nicht. Ist ja logisch gewesen, oder? Ah, und du bringst mir gar nichts von Wert, aber so richtig gar nichts. Also kannst du gerade wieder gehen, dankeschön. Also nichts von Wert für mich. Wie sieht es denn bei den Bildern aus? Also wir brauchen anscheinend noch, also der kann, weißt du was, jetzt machen wir doch das, 4 brauchen wir eigentlich, wahrscheinlich für den Tunnelbau. Aber ich möchte eigentlich lieber noch gerne einen Woodcutter haben. Ja, gut, vielleicht geht das noch knapp auf. Wo sind unsere Schulen? Ich muss da wieder mal einen Trick 77 anwenden. Weil sonst können wir da... Jetzt ist schon fast problematisch. Das ist das Spital, der wollte ich eigentlich nicht. Also da ist schon mal eine Schule. Wenn wir das mal so machen. Wo ist denn die andere Schule? Ich habe da noch eine andere Schule für... Da ist sie. Also jetzt sind wir immerhin 20 drin, das ist schon mal sehr gut. Weißt du, dann machen wir doch das so, weil sie jetzt wegsterben wie die frischen Weckli beim Bäck. Am Morgen früh. Jetzt ist die andere Frage, wieso habe ich da nicht noch mehr Laborer dazu bekommen? Oder Laborer, oder wie man dem soll sagen. Machen wir es einfach so. Schalten wir das Ganze mal ganz aus für ein Zeitchen. Da haben wir die 25 auf sicher nämlich. Sind jetzt halt nicht mehr alle so ganz gebildet, aber ist auch okay. Braucht ja nicht nur die Elite, es braucht auch die, die der Elite aushelfen. Das ist jetzt überhaupt nicht irgendwie in einem negativen Sinn gemeint gewesen, sondern es ist wirklich so, dass es kann ja nicht sein, dass wir eine Gesellschaft von Elitären sind und niemand mehr Arbeiten macht und er denkt, er sei einfach zu gut für das. Weil das geht so nicht. Das ist ein Konzept, das würde nie aufgehen. Wieso habe ich da 12 Traders offen? Ah, das ist, ja, alles klar. Jetzt habe ich das gerade verwechselt mit den Vendoren. Das passiert noch immer und immer wieder. Und, ah, der Baum ist weg. Jetzt habe ich schon wieder Pause gemacht. Irgendwie habe ich so eine Leertastendrückkrankheit. Also anscheinend geht das jetzt wirklich nicht da mit dem Weg, den ich da eigentlich gerne möchte durchziehen. Kann man denn da nicht einfach einen geraden Weg irgendwo haben? Geht das denn nicht? Anscheinend nicht, nein. Ja, alles klar, dann ist das halt so. Dann würde ich sagen, schau jetzt, da hat es ganze Haufen, wo man könnte machen könnte. Schau, jetzt kommen sie langsam. Was haben die bis jetzt gemacht? Da haben wir zwar, das sind unsere Lehrer, die können gerade mal den Verschwindebus machen und da mithelfen. So nämlich. So, und dann funktioniert das nämlich auch wunderprächtig. Die Bilder, die sind voll dran, den Tunnel am Fertigstellen da. Wo sieht man sie gerade? Da ist gerade einer dran, hämmert im Zeug rum. Dann bauen wir da noch eine Mine an und dann nennen wir sie Moria. Der Name ist mir jetzt gerade spontan eingefallen. Den gibt's bestimmt nicht. Bei möglichen Ähnlichkeiten ist es ein reiner Zufall. Also, Tunnel steht und er wird auch schon genutzt. Das finde ich sehr gut, darum habe ich ihn ja eigentlich auch gemacht. Das stört mich zwar trotzdem, dass die da lieber den Weg wählen, aber okay, was soll ich machen, gell? Jupp. Also das mit dem Baumfällen, das funktioniert da wunderprächtig. Jetzt ist die Frage, wie wollte ich das jetzt machen? Trader! Den nehmen wir noch schnell. Wo ist er da? Was bringst du mir? Nichts Interessantes. Haben wir? Wir haben, oder? Da. Ich sollte vielleicht das Eis auf den da legen, damit ich da immer gerade Zugriff habe. So, Trade Items. Da. Nein, haben wir nicht. Würde mir aber schon noch zusagen. Also das ist das 2, wo ist denn das 3? Okay, das 1 ist da. Nehmen wir das da als 2. Also respektive als X. Da. So, also. Wieso habe ich jetzt da nochmal 1400 Feuerholz drin? Ah, easy. Also da haben wir gesagt, was habe ich gesagt? Was? 4, also 1000 sind 4, wir haben 4000. Dann brauchen wir, wie bin ich jetzt das letzte Mal so schnell auf die Zahl gekommen? Ich habe keine Ahnung, ich probiere jetzt einfach mal 750 aus. Das sind 3000, dann brauchen wir noch 100, ah, das sind 75, 77. Oder auch nicht. Ja, wieso 77, 87 wahrscheinlich. Zahlenrädle mit dem Trollenkönig. Super, oder? Jetzt haben wir 48, minus 2 sind 40. Ach, weißt du, also ich probiere jetzt einfach so lange, bis wir es haben. So, jetzt noch 25. Das heisst, noch 83, 82. Jawohl, genau, 82, 7, 82 ist es gewesen. Gut, das nehme ich gern, dankeschön. Ja, und dann kannst du eigentlich auch schon wieder gehen. Und ich würde sagen, ich mache jetzt da an dieser Stelle einen Schnitt. Wir sehen uns im nächsten Video wieder. Und bis dahin wünsche ich euch eine wunderschöne Zeit und wir sehen uns dann. Bye bye.